Freunde, das ist der Vibe von Urlaub. Durch diese kleinen Gassen zu gehen, die ganzen Restaurants zu sehen, diese Läden, da gibt es zwar eh nur Fake-Sachen, aber egal. Das ist der Vibe von Urlaub. Und vor allem auch richtig schön hier. Hätte ich jetzt nicht gedacht, dass die Türkei auch so, also nicht schön, sondern es ist schön, aber auf so einer gewissen Art und Weise. Ein bisschen so wie in Spanien. Oh, da ist das Meer. Da ist das Meer. Da ist das Meer. Da ist die Küste. Boah, hier in diesem Restaurant essen? Aha, Junge, das ist schön. Sowas ist schön. Oder hier die Palmen. Hätte ich nicht gedacht, dass die Türkei so aussieht. Also, jetzt habe ich es. Ich habe gedacht, die Türkei sieht ein bisschen anders aus, als sie wirklich aussieht. Leute, ich habe den Weg zur Küste gefunden. Jetzt hier an der Playa. Ich glaube, Playa sagt man nur in Spanien, egal. An der Playa, an der Promenade, ne, Promenade ist zu deutsch. An der Playa von Side. Sieht echt cool aus. Da hinten ist der Hafen. Da ist das große, weite, offene Meer. Und da hinten sind die ganzen Hotels. Ich finde es immer verrückt. Guckt euch mal an die Wellen. Ich finde Wellen ganz cool, ganz faszinierend. Immer im gleichen Rhythmus werden die hier angespielt. Guckt. Zack. Nächste Welle. Zack. Gleicher Rhythmus, immer wieder angespielt. Da kommt jetzt eine etwas größere. Auch der Fakt, dass die Erde so gekrümmt ist. Ich finde das sieht man richtig krass hier vor allem. Das finde ich verrückt. Und auch einfach gegenüber. Jetzt genau, wenn ich geradeaus durchschwimmen würde, glaube ich, man nur schwer schaffen. Einfach Alexandria. Ich finde das so verrückt, diese Erdkrümmung, das ist wirklich faszinierend. Das ist einfach ein und dasselbe Meer. Egal, ob man jetzt an der Nordsee ist oder sonst wo. Das ist verrückt. Ja. Das sind verrückte Fakten, aber was soll ich sagen? Und die Sonne blendet ihn gerade. Ich glaube, ich muss weitergehen. Meine lieben Freunde, jetzt bin ich hier in der richtigen Innenstadt angekommen. Unfassbar, Flair. Auch die Architektur, das sieht so schön aus hier und alles sieht einfach so irgendwie sauber, aber auch irgendwie nicht. Also wenn man auf den Boden guckt, über die zwei Blätter rum, ne, auch der Rasen hier, nicht gepflegt, aber wenn man so das große und Ganze betrachtet, das sieht krass aus. Richtig guter Flair. Und auch hier in einzelnen Gebäuden von den Gebäuden. Boah, also die Römer haben sich ein feines Plätzchen ausgesucht. Sieht krass aus, auf jeden Fall. Schon was Feines hier. Liebe Freunde, das nenne ich meinen Sonnenuntergang. Also mit der Kulisse hier, bei dem Sonnenuntergang, boah, das hat was. Meine lieben Freunde, es ist spät geworden, es ist dunkel geworden, wie man unschwer erkennen kann. Aber ich bin jetzt nochmal zu, glaube ich, dem krassesten Sehenswürdigkeit gegangen, die es hier in Side gibt. Hier von den Römern. Ich weiß nicht, wie viel ihr kennt, aber das sind diese Säulen. Ich weiß nicht, wie man das nennt. Mir fällt gerade der Name nicht ein. Schreibt es gerne in die Kommentare, wenn ihr wisst, wie das heißt. Aber es sieht einfach krass aus. Gibt es nichts anderes zu sagen. Einfach atemberaubend. So was Großes. Ich verstehe immer noch nicht, wie die Menschen damals sowas gebaut haben. Das ist echt krass. Das ist auch das erste Mal, dass sowas sehe. Meine lieben Freunde des Sonnenscheins, ich befinde mich gerade hier auf einem sehr großen Wochenmarkt. Hier gibt es Obst, Gemüse, alles. Und vor allem, hier ist es schön kühl. Hier ist die ganze Zeit so schöner Wind, alles wunderbar.
Leute, an der Stelle eine kurze Unterbrechung, denn schöne Grüße gehen raus an den lieben Ben, Luca und an den lieben Marius. Vielen Dank, Jungs, für euren Support, das weiß ich wirklich sehr zu schätzen. Und wenn ihr auch im nächsten Video gegrüßt werden wollt, liebe Freunde, dann lasst doch einfach einen netten Kommentar da. Geht ganz einfach hier unter diesem Video und wer weiß, vielleicht werdet ihr im nächsten Video gegrüßt. Und wenn ihr schon dabei seid, lasst ein kostenloses Abo da. Und jetzt geht's weiter mit dem Video. Ich lieb's hier, weil es einfach so schön kühl ist. Guckt euch das Gemüse an. Gemüse und Obst in Hülle und Fülle. Hier. Die Melonen. Bestimmt gut, oder? Die sind so hohl, die Melonen. Junge. Leider kann ich nicht wirklich was mitnehmen, weil Flugzeug, hier Wärme, Hotel, bisschen schwierig. Aber einfach das zu sehen, ist Wahnsinn. Riesenmarkt hier, richtiger Wochenmarkt. Da hinten geht es auch noch so zu diesem ganzen Trödelmarkt, wo es so die ganzen Trikots und so gibt. Aber hier sieht es einfach krass aus. Und hier sind auch die ganzen Einheimischen unterwegs. Ich bin hier gerade in Manavgat. Hier ist der Markt. Und boah, ganz andere Eindrücke, wie was ich von der Türkei erwartet habe. Auch die Stadt an sich, wirklich Hammer. Meine lieben Freunde Sonnenscheins, jetzt bin ich von dem Gemüsemarkt runter und hier ist dieser Markt, wo es diese ganzen Fake-Sachen gibt. Also hier findet man alles doppelt, dreifach, alles in Original. Ich habe gestern eine Cappy gesehen von Tom Hilfiger, war die, glaube ich. Da stand extra drauf Original, aber alles Fake. Aber lustig zu sehen, wie viel es hier gibt. Und Louis Vuitton überall, in jeder Ecke Louis Vuitton. Das ist unfassbar. Und ich glaube sogar, Call von mir, hier in der Türkei gibt es mehr Fake Louis Vuitton, wie Louis Vuitton überhaupt herstellt. Nur in der Türkei. Also, das ist verrückt. Hier, überall Louis Vuitton. Überall. Wo ist Louis Vuitton? Warte. Okay, jetzt ist es nicht hier. Perfekt. Ne, einen Moment, ich zeig's euch. So, zack. Eben stand ich da vorne. Da, genau, da wo der Flug gerade lang geht. Ein paar Meter weiter gegangen, zack. Fake Louis Vuitton. Das ist wirklich lustig. Das gibt's hier überall. Irgendwie hat so ein Vibe, das hier anzugucken. Schon was Besonderes irgendwie. Keine Ahnung. Coole Beschäftigung. Ist wie wenn man mit seinem Kumpel in der Stadt ist und nicht weiß, was man machen soll und dann einfach in den Mediamarkt reingeht. Genau so ist das. wanna kick it over here, not there. Naughty when she stripping off her layers. Not a care in the world when she be tugging on my zipper. Shorty wanna kick it with a millionaire, Jack Cashin. Sicker than your